Rallye Evo 1, Andreas Rath aus Erlau. Und daneben sitzt ebenfalls aus Erlau Mario Franz. Wie gesagt, hier ist 303 Rallye Evo 1. ABE wurden die mal gebaut, Automobilwerke Eisenach heißt das. Und hier ist der Urtrabi. G50. Ja, da muss man. Der alte Mann kann es noch. Hier am Start mit der Seite. Mit dem gelben Dekadettchen eben gestartet, die 306. Werner Blank, Mario Kersten vom MSC, Regen alleine. Aus Kirchlindeln sind die angereist. Das ist unweit. Den deutschen Rallye-Meister von 1980, pilotiert von Walter und Manuel Müll. 69 Jahre alt ist er. Und hier kommt der Altmeister von 1980. Geil.
Frag's ja. Im Mitsubishi hier. Ja, der ist doch voll, Alter. Mit der Weihnachtsmann. Und der Landhausbauer. Auf ihrem Mitsubishi. Aber geht wieder. Kommt noch auf Brett. Okay. Gerade eine Traktion. Das ist klasse gewesen. Jawohl. Das kann ich so.
Blau geklaut. Erzähl's gleich noch, wenn die hier weg sind. Also, dann haben wir hier den ersten Vorort am Start. Vom MSC, Oberkanal. reagieren. Wir gehen Viel Spaß.
erfolgreich. Ne? Da kommt der Ton schon. Der Ton scheint es noch zu kennen. Ja, boy. Da ist er auch schon. Da hat Team aber auch der nicht mehr gefahren. Ne?
Heute. Gibt's auch noch welche. Das sind halt jetzt die kurzen.
Ja? Zieh doch nicht her. Boah, hör dir dieses Motzchen. Die anderen sind ja 2 oder so.